Heute haben wir den 5. Dezember. Wollen wir mal sehen, was es heute zu basteln oder zu kochen gibt? Heute stellen wir einen Weihnachtsduft im Glas her. Der wird euch gefallen. Der besteht aus Orangen, Zitronen, Nelken, Zimtstangen, ja, und noch ein bisschen mehr. Für unsere Bastelei braucht ihr heute ein Glas, Stangenzimt, Lorbeerblätter, Sternanis, eine Orange, eine Zitrone und Nelken. Wobei, diese Sachen sind natürlich beliebig. Ihr könnt auch andere Gewürze nehmen, die ihr hier in das Glas reinfüllt. Auch das gibt wieder einen wunderbaren Weihnachtsduft. Wir haben im Prinzip alles, was so an Weihnachten erinnert, und füllen das hier in das Glas. Ihr könnt natürlich ein Einmachglas oder auch jedes andere Glas nehmen, das ist euch komplett überlassen. Ich schneide jetzt mal ein paar Scheiben. Hier ist es so schön, dass sich das Ganze vermischt. Der Orangenduft mit dem Zitronenduft und die verschiedenen Gewürze. Es gibt natürlich eine ganz tolle Mischung. Ja, wollen wir weitermachen. Ein bisschen zur Deko, die Nelken. Ihr seht schon, alleine dadurch sieht das Ganze schon etwas weihnachtlicher aus. Und weil es so schön aussieht, kommt auch noch der Stern an sich drauf. So ist unsere Bastelei schon fertig. So ist unsere kleine Bastelei schon fertig. Ihr könnt das jetzt einfach im Zimmer offen hinstellen, damit es duftet. Und wenn ihr keine Lust mehr habt, macht ihr das Ganze zu. So, und jetzt machen wir noch Folgendes. Ich nehme hier nochmal die Sticker. Entweder hier so ein Stickerbogen, Rest, den ich noch habe. Das ist Santa is Coming. Oder halt aus der Planer Buddy Box. Da haben wir auch noch viele schöne Sticker, die dazu passen. Und die klebe ich jetzt einfach mal hier aufs Gläschen, damit das Ganze noch hübsch aussieht. Da könnt ihr natürlich ganz kreativ sein und auch die Sticker nehmen, die ihr noch da habt oder die euch gut gefallen. Da könnt ihr irgendwas Hübsches machen. Ich fange jetzt hier erstmal mit den Sternen an.
spricht natürlich gar nichts dagegen, dass ihr hier oben noch was draufklebt oder noch schön Schleifenband drumherum macht. Ich mag es jetzt mal einfach so, ganz spartanisch, aber es riecht richtig lecker. Thank you.